Einen wunderschönen guten Tag, meine lieben Damen und Herren, und willkommen zurück zu diesem Video. Heute haben wir mal wieder so ein richtig schönes Kraftfahrzeug auf der Hebebühne. Das letzte Video zu diesem Kraftfahrzeug kam bei euch sehr gut an. Danke dafür. Ich persönlich freue mich auch extrem, dass dieses Kraftfahrzeug wieder bei mir ist zur Reparatur. Und bei diesem Kraftfahrzeug handelt es sich um kein geringeres als den wundervollen Porsche 911er der Baureihe 996. Und wenn man das Auto jetzt mal auf der Hebebühne auf halber Höhe sich anguckt, fällt erst wirklich wieder auf, wie schön dieses Auto ist. Es gibt ein paar böse Zungen, die behaupten, das sieht aus wie ein tiefer gelegter Käfer oder ein bisschen anders geformter Käfer. Aber dieses Auto hat seine eigene Designsprache. Und ich muss mich nochmal wiederholen, dass Porsche es bis heute schafft, das müsst ihr euch mal vorstellen, bis heute schaffen die es immer noch, dass die Designsprache oder die Grundlinie von dem Porsche immer gleich bleibt. Ist immer die gleiche Linie. Ob du jetzt einen 992 dahin stellst, einen 991.1, einen 997, einen 964, alle waren von der Grundform gleich. Was wirklich geil an dem Wagen ist. Jetzt kommen wir aber mal zu dem Grund, warum dieses Auto denn wieder hier ist. Ich kann direkt vorab sagen, der Besitzer des Fahrzeugs ist top zufrieden mit der letzten Reparatur. Deswegen hat er sich auch gedacht, bringe ich das Auto für die nachfolgende Reparatur wieder zu dem Jungen. Danke dafür. Der Wagen ist aus folgendem Grunde hier. Ich blende euch jetzt mal was ein. Richtig, wir haben Quietschgeräusche von der Vorderachse, um genau zu sein von den Stoßdämpfern. Ich bin felsenfest davon überzeugt, dass die Stoßdämpfer, die hier drin verbaut sind, wir gucken die uns jetzt auch gleich gemeinsam an, dass das die ersten sind, also die aus 1998, meine ich, war die Erstzulassung von dem Fahrzeug, oder 97. Die Stoßdämpfer haben bis heute 2024 gehalten und fangen jetzt erst an, Quietschgeräusche zu machen. Wenn das wirklich so ist und ich gleich wirklich ein Produktionsdatum finde oder was weiß ich was, stelle ich die Stoßdämpfer bei mir ins Büro und rahmen sie ein und keine Ahnung, ne, die kriegen bei mir einen Sonderplatz, weil sowas mit so einer Qualität wird es wahrscheinlich nicht mehr geben. Wir müssen offen und ehrlich sagen, vor allem auch die Konzernbrüder, also jetzt nicht Porsche direkt, sondern anderen Autos aus diesem Konzern, die werden zum Beispiel auch den Kilometerstand, den der hier hat, wahrscheinlich nicht mehr erreichen. Ja, so viel dazu. Gucken wir uns auf jeden Fall mal schnell die Stoßdämpfer an. Da haben wir die wundervollen Dinger schon. Ich hoffe, ihr seht was. Also, ich glaube, wir müssen uns nicht streiten, dass jeder von euch auch gesagt hätte, die Stoßdämpfer sind verschlissen. Ich glaube, das erkennt wirklich jeder. Auch eine Person, die kein technisches Verständnis hat. Deswegen bauen wir in diesem Video neue Stoßdämpfer ein. Zu den Stoßdämpfern und zu den ganzen anderen Sachen, die wir tauschen müssen, gibt es wieder auch eine mega lange Story. Kurz gefasst, der Besitzer musste sich selber um die Teile kümmern. Ganz einfach aus dem Grund, weil mein Teilehändler, WM Fahrzeugteile, hier in Mönchengladbach, kam über Bildstein direkt nicht an Stoßdämpfer dran. Das müsst ihr euch mal vorstellen. Ich habe meinen Verkaufsleiter angerufen, ich sage, du, pass auf, ich brauche für den Wagen Stoßdämpfer und Domlager und Federteller mit Wälzlager da drin und Koppelstange. Hat er zu mir gesagt, ja, an Domlager und Koppelstange komme ich dran, Wälzlager mit dem Federteller komme ich nicht dran und an Stoßdämpfer komme ich auch nicht dran. Er hat nämlich direkt bei Bildstein angefragt. Die haben gesagt, nein. Deswegen Respekt an den Besitzer, dass er das bekommen hat. Es scheinen auch die richtigen zu sein, weil ich käme da jetzt nicht dran. Keine Ahnung. Man muss auch sagen, es ist schwierig für so ein Auto mittlerweile an Teile zu kommen. Ne? Der wird auch für die Leute, die es interessieren, bei PartsLink nicht mehr unter Porsche gesucht, sondern unter Porsche Classic. Gut, ich würde sagen, genug gelabert. Wir fangen endlich mal an. Ich nehme jetzt den Reifen ab. Ich muss euch aber noch davor eine Sache gestehen. Ich habe nämlich ein bisschen vorgearbeitet. Warum, werde ich euch gleich zeigen. Es hat nämlich mit dieser Koppelstange zu tun. Ich nehme jetzt eben den Reifen ab und dann zeige ich genau, was ich meinte. So, die Ingenieure bei Porsche waren ja damals wirklich schlau. Das sind immer noch wirklich schlau. Muss man halt auch einfach mal so sagen. Der Stoßdämpfer wird hier praktisch einfach nur, es ist wie so eine riesen Metallhülse, in den Achsschenkel rein
getan, also der wird auch gar nicht gepresst oder so, das kannst du einfach reinrutschen. Wie ihr seht, ist er hier ziemlich dünn und hier wird er immer dicker und dicker und dicker. Und dann hast du hier so ein Loch, plus hier einen Anschlag, wo der Schenkel dann am Anschlag geht. Hier kommt dann so eine Schraube durch. Das ist ganz normale VW-Technik, also bei VW machen die das Gleiche. Da hast du dann den Achsschenkel und dann wird der Stoßdämpfer einfach durchgesteckt, mit einer Schraube einfach nur fixiert und gehalten und zusammengedrückt. So sieht das System aus. Ich drücke das mal eben ein bisschen nach rechts. So sieht das ungefähr dann im eingebauten Zustand aus. Und dann hast du hier normalerweise bei VW eine ganz normale Schraube mit Mutter, machst du ab, ziehst du raus. Und dann kannst du Stück für Stück vorsichtig den Achsschenkel hier runter tun und den Stoßdämpfer rausmachen. Der Stoßdämpfer hier ist aber extrem lang. Also der geht hier unten. Also bei VW hören die in der Regel immer hier auf. Und Porsche oder die Ingenieure bei Porsche haben sich damals gedacht, hör mal, damit wir Platz sparen, also davon gehe ich mal aus, machen wir die Koppelstange extra, Moment, ich packe die mal eben aus, extra so lange, dass das hier auch automatisch diese Schraube, diese Fixierschraube hier ist, die hier reingeht. Das Ding hier, das sitzt praktisch so da drin. So, jetzt sieht man das hoffentlich. Das rostet hier drin so dermaßen zusammen, dass du das nicht heil da rausbekommst. Die alten Koppelstangen waren noch gut, also die Gelenke hatten kein Spiel, die Manschetten waren noch nicht beschädigt oder so, aber diese Schraube war verrostet von innen, weshalb du die wirklich sehr, sehr schlecht rausbekommst. Deswegen habe ich persönlich ein bisschen Vorarbeit geleistet, weil ich keine Lust hatte, das jetzt in dem Video zu machen, weil, glaubt es mir, meine Laune wäre dann den Bach runtergegangen. Wir möchten aber die Laune immer hochhalten. Ich kann euch allen nur empfehlen, einen Tag vor Demontage einfach mal die ganze Suppe, also wirklich alles, wo Schrauben dran sind, mit Rostlöser, Rostumwandler, wie auch immer, also ich würde empfehlen Rostlöser natürlich, mal richtig voll zu sprühen, damit der Rostlöser schon mal wirken kann und am nächsten Tag ihr es ein bisschen einfacher habt. So, wie habe ich das Problem gelöst? Ihr nehmt einfach einen Fuchsschwanz, eine Flex würde ich jetzt nicht unbedingt empfehlen. Hier vor der Mutter, also vor dem Kopf hier, flext ihr das auf beiden Seiten ab. Mit viel Rostlöser, viel Hitze und viel Geduld. Immer hin und her bewegen, hin und her bewegen. Nicht hämmern, weil wenn ihr anfängt zu hämmern, so wie ich, wird der Kopf relativ schnell so flach. Und dann kriegt ihr den gleich oder später generell gar nicht mehr raus. Da seht ihr es, einmal gerade abgeschnitten und dann mit einer Nuss hin und her. Stück für Stück, irgendwann habt ihr dann Glück und es kommt raus. Ja, so viel auf jeden Fall dazu. Das ist wirklich kompliziert, aber wenn ihr das erledigt habt, ist der Rest eigentlich ganz einfach. Ich erkläre euch mal kurz, wie das funktioniert. Also wir machen hier den Bremssattel mit den Klötzen einmal komplett ab. Der wird hier vorne mit 2 Schrauben fixiert. Die werden abgemacht, schön sauber aufhängen. Dafür müsst ihr aber hier hinten noch diese Schraube auch lösen, weil das ist nämlich die Halterung für die Bremsleitung hier. Wir müssen nämlich das Ganze einmal von dem Schenkel losmachen und irgendwo hier hinten richtig schön fixieren, so dass er nicht durch die Gegend wackeln kann und nicht beschädigt werden kann. Ne? Also das ist eine 4-Kolben-Bremsanlage. Auch ruhig die Klötze erstmal zurückdrücken, ein bisschen vorsichtig, damit wir den schön abbekommen und sicher zur Seite legen. Dann müssen wir auch hier die Leitung demontieren. Hier oben die Leitung demontieren oder die ist schon demontiert. Hier ist so ein Kompaktstecker, also der wird praktisch hält 2 auf einmal. Vorsichtig hier rausziehen. So, beide Seiten. Dann haben wir nämlich einmal ABS-Sensor, einmal Verschleißanzeige. So, hier auch eine Zehnernuss abmachen, auch zur Seite legen. Dann müssen wir den Spurstangenkopf demontieren, den können wir auch vorsichtig zur Seite legen. Die Schraube haben wir dann schon los. Jetzt kommen wir zu dem Wichtigsten und zwar, wir müssen natürlich die Unterbodenpappe abmachen, ist klar. Die Schraube losmachen und dann können wir die ganze Achse ganz langsam mit einem Wagenheber vorsichtig, die Bremsscheibe bleibt nämlich drauf, absenken, so dass wir hier bis hier unten kommen. Dann können wir den Achsschenkel richtig schön zur Seite legen, schön sicher haben und dann können wir oben 3 Schrauben losmachen und schon haben wir den Stoßdämpfer in der Hand. So die Theorie, die Praxis sieht natürlich immer anders aus. Ich würde sagen, ich habe jetzt genug gelabert. Ich habe hier wieder mein wundervolles Stativ. Da kommt ihr jetzt drauf und dann machen wir mal wieder so einen richtig schönen Zeitraffer.
So, soweit so gut. Bremssattel ist ab, liegt hier auch sicher und fest. Spurstangenkopf ist auch ab, liegt hier auch. Die Schrauben hier unten sind auch ab. Hier die Schraube ist auch wieder raus. Weil ich natürlich ein bisschen Vorarbeit geleistet habe, rutscht er jetzt schon fast von alleine hier raus. Das wird aber nicht klappen, weil der hier ja zu lange ist. Ich möchte aber jetzt mal auf eine Sache ein Augenmerk legen, und zwar auf die Ingenieurskunst, die in diesem Auto wirklich gemacht wurde. Also man kann wirklich sagen, dass bei diesem Auto die Ingenieure sich damals wirklich Gedanken gemacht haben und vor allem wartungsfreundlich konstruiert haben. Genau aus diesem folgenden Grunde hier. Du kannst die Schraube hier rausziehen, die hat hier ein Loch und hast die in der Hand. Glaubt es mir, Leute, jeder andere Hersteller oder viele andere Hersteller hätten so eine Konstruktion nicht gemacht. Die hätten sich dann wieder irgendwas einfallen lassen, um den Kunden mehr Geld aus der Tasche zu ziehen. Das ist jetzt einfach und simpel. Die Stabilität ist gewahrt. Die haben hier ein kleines Loch reingemacht, damit du diese wundervolle Schraube auch im eingebauten Zustand rausziehen kannst. Die Schraube auch einfach lösen, einen Getriebewagenheber darunter legen, die Schraube samt Mutter natürlich zur Seite legen. Jetzt langsam aber sicher mit viel Ruhe, viel Geduld die hier rausholen. Nummer 1. So, der ist schon mal frei. Dann noch Nummer 2. Der ist auch frei. Dann die beiden so ein bisschen runterbaumeln lassen. Den Getriebewagen hier mal ein bisschen aufstützen. Aufpassen auf die Bremse. Die darf natürlich nicht beschädigt werden. Deswegen vorsichtig sein und den hier benutzen auf jeden Fall. Weil das kann jetzt praktisch einfach ganz simpel runterrutschen. Fällt auf den Boden. Scheibe oder was weiß ich was, kann kaputt gehen. Wir nehmen wieder ein bisschen Rauslöser. Sprühen hier ein bisschen ein, auch hier, damit die Rutschpartie gleich beginnen kann. Ich stelle euch jetzt mal so hin, damit ihr alles richtig schön sehen könnt. Ja, hervorragend. Nehmen ein kleines Hämmerchen, setzen hier oben an und hämmern langsam. So, jetzt müssen wir aufpassen. Jetzt ist er nämlich umgekommen. So, hervorragend. Perfekt. Jetzt müssen wir einmal ganz vorsichtig sein. Das hier zur Seite stellen. Das hier ablassen. Und zack, haben wir den kompletten Achsschenkel in der Hand. Und jetzt haben wir den praktisch schön, sauber, ordentlich zur Seite gelegt. Wir kontrollieren gleich auch die ganzen Gelenke. Und können uns jetzt erstmal wieder den Stoßdämpfer widmen. Die 3 Schrauben losmachen. Und dann ist der Stoßdämpfer samt Feder, samt Federteller, samt alles mögliche ab. Fällt dann hier, oder ihr müsst ihn natürlich halten, damit er nicht runterfällt. Aber habt ihr den praktisch in den Händen. Und fertig. Dann klemmen wir den gleich hier ein. Bauen die Feder aus, bauen alles neu um. Und gut ist. Ich persönlich kann euch auch immer nur empfehlen, diese wundervolle Mutter hier, die praktisch das ganze Federpaket mit Tellern und sowas hält, vorher abzumachen, wenn die Möglichkeit besteht, so wie hier. Hier kommst du gerade richtig gut ran. Hier ist einfach so ein Käppchen drauf. Ruhig mit Rostlöser richtig schön einwirken lassen, können wir ja jetzt wieder. Und ruhig vorlösen, weil da ist jetzt Spannung drauf und dann geht das ein bisschen einfacher. Vor allem, wenn das so verrostet ist. Also macht das ruhig, bevor ihr euch hier gleich einen abrackert. Ich schraube das jetzt eben los und dann sind wir an der Feder dran. Et voilà, da haben wir ihn. So, da haben wir ihn. So schnell geht das. Also man kann ja wirklich sagen, ne, wenn man ein bisschen Vorarbeit leistet, dann geht das auch eigentlich ganz easy going. So, hier oben haben wir das Wälzlager. Das hört man jetzt auch leicht. Wie schon gesagt, gibt es dieses Wälzlager nicht. Also das Wälzlager ist praktisch genau auch der Teller hier von der Feder. Gibt es nicht lieferbar. Hat auch der Besitzer nicht gefunden. Deswegen bauen wir das Alter wieder ein. Aber wir fetten das so richtig schön. Ne? Hier unten ist komischerweise auch kein Gummi für die Feder. Was ich ein bisschen blöd finde, weil die Feder kann rosten. Und ihr seht jetzt gerade auch den Aufbau der Feder. Die ist unten ziemlich breit und oben ziemlich schmal. Das ist jetzt für mich leider Gottes ein kleines Problem, weil mein Federspanner das nicht so abdecken kann. Keine Sorge, das kriege ich aber hin. Ist das kleinste Problem. Das, was ich jetzt mache, ist ein bisschen gefährlich, gebe ich offen und ehrlich zu. Ist auch nicht fachgerecht.
Deswegen nicht zu Hause nachmachen. Ich habe aber in der Hinsicht jetzt gerade leider keine andere Wahl. Man muss aber auch sagen, dass diese Feder hier nicht besonders viel Spannung aufbaut. Ne? Also das ist jetzt keine 190er Feder, also die wirklich in der Auslieferungslänge so lang ist und im eingebauten Zustand die Hälfte. Also es ist wirklich eine kleine Feder. So, dann hoffen wir mal, dass ich jetzt nicht meine Zähne verliere. Jetzt haben wir alles Alte hier. Wir machen den Test. Hoch. Ja, muss ich dazu noch was sagen? Ich kann jetzt mal so einen richtig blöden Vergleich machen. Das Ding von einem männlichen Geschöpf, ich muss das ja politisch korrekt formulieren, wenn der jung ist, ja, ungefähr so, und das Ding von einem Mann, wenn er schon ein bisschen in die Jahre gekommen ist. Kommt langsam, langsam. Mit Geduld. Spaß beiseite. Der hier kann in den Müll. So, dann nehmen wir hier den neuen Puffer. Der neue Puffer wird praktisch einmal hier oben in die Kante reingepresst. Also das heißt, einmal so. Und dann wird so lange gedrückt, bis der da in der Kante ist. So, ungefähr. Oh, das war jetzt zu viel des Guten. So, dann sieht er ungefähr so aus. Anschlagpuffer plus Staubschutz. Der kommt dann hier einmal, das kommt ab. Das hier ist sehr, sehr wichtig. Das hat hier hinten so einen Kegelbump, ne? Und macht den dann halt gerade. Glaubt es mir, das ist sehr, sehr, sehr wichtig. Achten darauf. So, dann geht der hier drauf. Zack. Der kommt erst wieder drauf. Dann müssen wir hier das Wälzlager einmal. Das ist das wundervolle Wälzlager oder Kugellager oder wie auch immer. Das machen wir jetzt voll mit Fett und dann ist das auch wieder super. Normalerweise macht man das eigentlich auch neu. So, soweit so gut haben wir jetzt alles vorbereitet. Jetzt können wir wieder zurückbauen. Einfach die Feder jetzt nehmen, vorsichtig reinsetzen. Erstmal hier Federteller, dann das Domlager. Ja, und dann sind wir durch. So schnell geht das. So, zack. Jetzt mache ich das persönlich immer gerne, dass ich erst festziehe und dann erst den Federspanner entlaste und dann nochmal nachziehe. So, wir nehmen hier die Schraube, ziehen einmal nach. Jetzt ganz langsam mit viel Ruhe und viel Gefühl ans Telefon gehen. Langsam mit viel Gefühl. Manuell wegschrauben. Normalerweise bin ich auch immer ein Freund davon, mit dem Schlagschrauber alles zu machen. Aber in dem Fall jetzt nicht. Gut, meine Damen und Herren. Wir machen wieder das war hier. Das muss so hin. Das Walzlager, wie funktioniert das? Hervorragend. Alles klar. Ich persönlich mache jetzt noch hier unten immer ein bisschen Bremsen-Servicepaste drauf, damit das gleich einfach besser flutscht. Gut, dann können wir den jetzt einmal ansetzen. Ganz wichtig natürlich die Pfeile zu beachten in Fahrtrichtung, also rückwärts, vorwärts. Einmal hier so schön rein. Jetzt möchte ich euch noch auf eine Sache aufmerksam machen. Und zwar hat dieses Auto hier Langlöcher. Das sieht man jetzt nicht, obwohl doch, ich kann ja einen abschrauben. So, Langlöcher an Dom ist immer dafür, dass du den Sturz einstellen kannst. Ich versuche immer die alte Einstellung zu bewahren. Der Besitzer oder der Halter oder ich dann in dem Fall, wenn das mein Auto wäre, müsste danach noch zur Sturz- und Spureinstellung. Würde ich auf jeden Fall empfehlen. Weil du hier auch den Spurstangkopf abhattest. Also kann ich von euch jedem nur empfehlen, auch wenn es nur Stoßdämpfer oder Federn oder was weiß ich was ist. Macht eine Spureinstellung. Glaubt mir, ihr habt keinen Bock, dass eure Reifen unnötig verschleißen. Wir machen jetzt leicht fest, dann machen wir mit Drehmoment fest. Jetzt müssen wir natürlich alle Drehmomente beachten. Den Schenkel wieder rein, Bremse wieder dran. Alles schön sauber machen, alles schön im Fetten. Reifen wieder dran und dann sind wir fertig. Die 3 Schrauben oben sind mit Drehmoment festgezogen. Wir kontrollieren noch einmal. Das sieht alles hervorragend aus. Das heißt, wir können diesen wundervollen Achsschenkel wieder komplett hier reinsetzen. Dafür nehme ich mir aber auch wieder hier diesen wundervollen Kollege zur Hilfe, da das sonst nicht besonders einfach ist. Ich stelle euch natürlich wieder hin und es geht weiter.
ja, jetzt ist alles drin. Also das ist ein bisschen tricky, vor allem hier die zwei unten. Der aber noch schlimmer, weil den musst du natürlich gerade reinbekommen. Die Schrauben werden aber noch nicht angezogen. Ich wiederhole, die Schrauben werden noch nicht angezogen. Erst leicht fest angedreht. Dann muss gleich die Achse hier praktisch auf Fahrhöhe gebracht werden. Und dann erst die Schrauben anziehen. Weil sonst die Gefahr besteht, dass die Gummibuchsen, also da in die Gummibuchsen, da drin ist eine Hülse. Die Hülse zieht ihr fest. Dann lässt ihr das Auto runter, die Hülse verdreht sich oder das Gummi verdreht sich ein bisschen und reißt, geht kaputt. Wollen wir natürlich verhindern, deswegen immer schön, egal bei welchem Fahrwerk, egal welcher Hersteller, wenn ihr sowas habt, immer auf Fahrzeugniveau, also auf Straßenniveau, wenn das Fahrzeug steht, aufpumpen mit so einem Getriebewagenheber und dann erst mit Drehmoment festziehen. Die Bremse hier einmal richtig schön mit Bremsenreiniger sauber machen, erstens wegen dem ganzen Staub, zweitens, weil die Gefahr besteht, dass wir natürlich so wie hier mit unseren Pfoten da dran gekommen sind, um natürlich zu gewährleisten, dass wir gleich nach dementsprechenden Bremsdruck haben. Ihr habt richtig gehört, gleich, weil sobald wir das fertig haben, die andere Seite fertig haben, gehen wir auf Probefahrt. Ohne Probefahrt lasse ich dieses Auto nicht von mir gehen. Ich möchte das Auto nämlich gerne nochmal eine Runde bewegen. Ja, Spurstangenkopf wieder rein und dann kommen wir auch schon zur Koppelstange. Den Spurstangenkopf und die Koppelstange mache ich mit ein bisschen Keramikpasta, hier Keramik, Montagepaste für Bremsen rein. Einfach damit ich die Person, die nach mir mal irgendwann schrauben sollte oder auch ich, wenn ich da mal wieder irgendwann dran schrauben muss, dass diese Schraube hier drin nicht so dermaßen festrostet. So, meine lieben Damen und Herren, wie wir sehen, neigen wir uns dem Ende zu. Wir haben alles festgeschraubt, alles fest, alles dran, alles super verbunden. Das sieht jetzt mittlerweile so aus. Hervorragend. Ein Träumchen, das kann man mal so sagen. Drehmomente sind auch alle eingehalten. Ja, jetzt würde ich sagen, mache ich jetzt hier noch schnell die Bremsscheibe endgültig sauber. Mache den Reifen dran und dann geht es zur anderen Seite. Die andere Seite machen wir im Schnelldurchlauf. Ein Zeitraffer, einmal durchjagen und dann geht es direkt auf die Probefahrt.
angekommen in dem wundervollen Fahrzeug, gehen wir jetzt endlich auf Probefahrt. Aber ich merke jetzt schon, das ist ein Unterschied wie Tag und Nacht. Im Vergleich zu vorher. Wir fahren natürlich wieder zu meiner heiß bekannten Teststrecke, die mit den riesen Schlaglöchern hier in Keuschenbroich. Aber es ist ein Unterschied wie Tag und Nacht, der liegt jetzt richtig gut auf der Straße. So, da sind wir jetzt auf jeden Fall schon fast an meiner Teststrecke angekommen. Wir fahren mal 30, weil hier darf man auch leider nur 30 fahren. Jetzt werden wir gemeinsam hin. Ne, alles top. Ne, alles top. Und das hört sich, also das ist ein Unterschied wie Tag und Nacht. Jetzt stellt euch mal vor, ihr fährt mit den alten Stoßdämpfern hier auf der Strecke 30. Bin ich hier auch gefahren und glaubt es mir, das hat sich angehört. Aber ihr merkt auf jeden Fall, was das hier für eine Straße ist. Ne? Das ist wirklich typisch Straßen in Mönchengladbach und Keuschenbroich. Ey, wirklich. Aber man muss sagen, auch für die Straße bin ich sehr dankbar, weil hier an der Straße kann ich dann immer schön die Stoßdämpfer testen. Ne? So, meine Damen und Herren, auf dem Weg auf die Autobahn. Autobahn ist halb voll, also schon ein bisschen voll, aber boah, dieser Sound, scheiße ist der Sound geil. Boah. Scheiße, nein, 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 nein. Ich darf mich nicht in dieses Auto verlieben. Gut, unsere Probefahrt endet jetzt erfolgreich hier. Ich fahre jetzt hier raus, dann geht es wieder zurück. So viel auf jeden Fall dazu. Wenn ihr auch solche Probleme habt mit den Stoßdämpfer, traut euch ruhig selber daran. Ne, probieren geht vor Studieren, sage ich immer. Und wenn du es kaputt machst, ja, dann musst du es halt irgendwie zur Werkstatt bringen. Dann kostet das ein bisschen mehr Geld, aber dafür lernst du was dazu. Selbst ist der Mann, sag ich immer so schön. Ich hoffe sehr, euch hat das Video gefallen. Wenn ja, lasst gerne ein Like da, lasst gerne ein Abo da. In einer der nächsten Videos geht es auf jeden Fall weiter mit genau dem gleichen Thema, aber bei einem etwas anderen Kraftfahrzeug. In diesem Sinne würde ich sagen, vielen Dank fürs Zugucken, passt auf euch auf, bleibt gesund und bis zum nächsten Video.